Liebe Gemeinde Windeck, im Namen des Bündnisses Kommunen für biologische Vielfalt gratuliere ich Ihnen ganz herzlich zur Auszeichnung im Wettbewerb Naturstadt – Kommunen schaffen Vielfalt. Ihr Projekt Verbundenheit – Nutzung dreier kommunaler Friedhöfe als artenreicher Lebensraum im Biotopverbund zielt darauf ab, vorhandene Strukturen für Insekten aufzuwerten und ein niederschwelliges Bildungsangebot für die Bürgerinnen und Bürger von Windeck zu schaffen. Sie werten drei großflächige kommunale Friedhöfe zu naturschutzfachlich hochwertigen Biotopen auf. Dabei soll jedem Friedhof eins der drei Grundmotive Wald, Gewässer und kleinbäuerliche Kulturlandschaft zugeordnet werden. Bei der Umgestaltung setzen Sie ausschließlich auf regionales Saatgut und legen Blühwiesen und alte Getreidearten an. Durch Kunstobjekte möchten Sie Interesse an Biodiversität und Artenschutz wecken. Ihr Projekt ist ein wichtiger Schritt auf dem Weg hin zu mehr Biodiversität und Insektenvielfalt. Wir freuen uns darauf, Sie dabei unterstützen zu dürfen und wünschen Ihnen einen guten Start ins Projekt.